Du, du, ich hab schon mal von dir geträumt, träumt, hab so viel dadurch versäumt, säumt. Ich hab dich als Engel gesehen und konnte es nicht verstehen. Wie lang ist es her, tausend Jahre oder mehr, manchmal ist der Moment so schwer. Ich habe dich so strahlend gesehen und konnte es am Ende einfach verstehen. Es war so wunderbar, schön, zu jeder Zeit. Was uns jetzt bleibt, ist die Vergangenheit, die auch nur jetzt vollkommen scheint. Vor allem einen Wunsch vortreibt, ganz allein deinen und ein Stück von meinen. Dankeschön, ich werde dich immer strahlend sehen, denn ich konnte es alles verstehen. Ich habe dich gesucht und gefunden, habe immer daran geglaubt, darauf vertraut und habe mich immer umgeschaut. In jeden habe ich reingefühlt, ob du es bist und es auch spürst. Ich wollte doch nur das Schweigen brechen und wünschte, mir darüber zu sprechen. Jetzt ist es so weit, auch wenn es so scheint, aber es war und ist jetzt ein Leid der tiefen Traurigkeit und der kleinen Einsamkeit. Aber auch dies ist nur ein Schein der Wirklichkeit. Ich werde diese schöne Zeit in mir halten und werde meine Wünsche weiter bunt gestalten. Ich war für dich hier und vielleicht auch nur für mich hier. Nein, es gab kein einziges Mal ein Wir. Es war nur einfach nur ein reines Gewirr. Oder war es doch noch falsch? Und ich habe mich vollkommen geirrt, wie immer falscher Moment und falscher Film. Aber auch das war kaum so schlimm, denn eins, ich bekomme es alleine wieder hin. Ich schwöre darauf, so wie ich bin, ja genau das ist mein Hauptgewinn und selbst du hast dadurch ein Gewinn. Denn ich habe schon mal von dir geträumt, träumt, habe so viel dadurch versäumt, säumt. Ich habe dich als Engel gesehen und konnte es vollkommen verstehen. Ich werde jetzt zu mir gehen, für dieses Jetzt-Leben alles geben.